Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück. Ja, da sind wir wieder im Let's Play. Das letzte Mal haben wir den Schoki rasch nicht mehr gehört. Ich weiß nicht, was war. Hat sich geklärt, hä? Genau, sorry, ja. Voll easy. Ja, Dort hinten ist Twitch. Gehabt. Das ist natürlich eine wichtige Angelegenheit. Ja, das ist, ja sicher. Ja, die will nachher Komm, die nehmen wir. Aufreißen, von dem, Die nehmen wir. Achtung, ich renne. Genau so, genau so. Leck, die lebt lang, hey. Stirb! Okay, sehr schön. Aber es ist gut gelaufen, ja. Wir haben es Das jetzt müssen nehmen, weil wir da oben müssen, oder? Ja, Warte. komm her. Mit dem Katana! Schön haben wir es drauf, schön! Wunderbar! Katana, da jetzt noch das Medipack. Ja, nehme ich gern. Nehme ich sehr, sehr gern. Bam, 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 bam! Macht schon Spaß. Ja, im Nahkampf habe ich Angst, dass ich gebissen werde. Das wäre voll schlimm. Voll nicht. Das ist halb so schlimm. Also im Game. In Real Life ist es ganz anders. Ja, in Real Life muss man natürlich ganz fest aufpassen, ja. Ja, sicher. Ah, Smoker. Ah, okay. Hat gerade können auszünden. Ein Charger und... Nein, er hat nicht. Yes. Leck, ist das ein schlechter Charger. Und ich Mongo mein Teil mit dem Laser weggerührt, weil ich mehr Munition haben will. Ich hätte es wieder sollen mitnehmen. So, bist du ready? Ich bin ready, ja. Ich habe mein Katana. Gut, los. Jetzt. Ich habe leider Komm kein. fest an die Tür. Komm, komm, komm rein. Ja. Ich habe leider kein Dings mehr. Ich habe Mollis noch eine oder so. Rohrbombe. Gut. Gell. Da kommen wir nicht durch. Hä? Ich bin schon gut. Du bist perfekt. Achtung, Rohrbombe. Sehr schön. Ist Gut, aus. hast du ausgeschaltet. Ich habe gerade noch eine Horde Komm schnell gehört. rein. Komm jetzt mal schnell rein. Coach wird. Scheiße auf den Kopf. Nein, nein, nein. Boomer. Nein, er hat mich noch oben gelutscht. Da ist Teamplay angesagt in diesem Game. Auch wenn es nur NPCs sind. Jetzt musst du gucken, helfen zu dringend. Joe Piano. Alter, wo bist du überhaupt? Ja, da! Nachladen! Sterben doch! Oh man! Es ist unmöglich! Nichts ist unmöglich, Mann. Toyota. Alter, wenn du das siehst nachher. Ui, du! Da ist ein Schutzraum, los. Bam! Ich mach zuerst zu, komm. Das muss heissen. Mach Ja. das. Max, ich muss auch husten. Ja, wieder da. Witchjäger. Nicht so gut gewesen, hä? Yes! Ja. Jetzt kommt der schönste Teil von allen. Das stimmt. Der romantischste, gell? Genau. Ich glaube, ich habe erst ein oder zwei Glöhne habe ich geschlagen, mehr nicht. Schon, Das ist eigentlich noch peinlich. ich nur einen. Ich brauche mehr Glöhne. Coach, willst du kein Heilpackage nehmen? Ja, schau, du musst so, musst zum Hergehen und Dann nimmt er eins, Mensch. oder durch das Bein schiessen einmal. Er macht einfach auf. Also, das soll nicht aufmachen, der hat kein Recht dazu. Gell? Voll frech, Mann. Er ist ein NPC. Ja, guck mit rein. Sicher immer. Oh, ui, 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 hallo. Ja, ich bin der Meinung. Ja, nein, Schuss im Magazin gehabt. Sam, da ist wieder ein Hürtli. Zuerst nachladen, Los, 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 los. Charger. Nein, komm auf mich. Nein, oh nein. Das ist echt schwul gewesen, also. Der hat einen geilen Rückwärtssalto gemacht. Was schwul, voll Ja, männlich. bitte. Nein, ich bin hinten, ich bin hinten. Ui, ui, ui. Oh, Fortschritt ist so übel. Ja. Ah, stirb. Stirb. So, Wo ist er? Stirb! Da hat es ja hure viel rum. Es kommt immer mehr. Ah, dann kommt nicht Adrenalin. Oh. Der hat jetzt voll nicht gecheckt, Mann. Okay, weiter. Hinten, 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 Horde. Wirklich mit Huren gelöhnt. Oh. Sie werden durch den Lüftungsschacht. Lüftungsschacht? Ah, ja, wo ich drin bin. Also kommen wir dort durch. Ich kriege so durch den Lüftungsschacht. Also ah! Sterb! Ah, los! Stirb! Ah, Ah. ja, da hast du schön verblühtet, das ist schön. Ja, gut, okay. Ah! Nein! Hast du einen Molly? Hast du einen Molly? Ich hab nichts, ich hab nichts! Das kommt nicht Hintere, gut. hintere, hintere. Also, ich glaube, das kommt nicht gut. Oh doch, das muss gut kommen, das muss Hat er in gut den kommen. Schacht rein? Ja. Sehr schön, sehr schön. Nein, ich komme fest. Okay, ich gehe durch den Lüftungsschacht. Schlechte Idee, kommt dort durch. Was? Er macht sich so klein. Ohne Seich jetzt. Wo ist er? Kommt er in meine Richtung? Nein. Aber jetzt kannst du von der Seite her nehmen, komm. Ja, ich komme, ich komme, ich komme. Oder von hinten jetzt, also. Ich nehme ihn gerne Ja, von wir allen Oh nein. Seiten. Oh doch, wir haben ihn. Ja, scheiße. Ich wollte männlich sein. Und ich hab jetzt fast keine Munition mehr. Ein Panzer. Da stirb. Nein, der hat doch mir gehört, Mann. Ja, gell. Oh. Hinten. Ja, ich bin doch gleich. Soll er daran sterben? Ah, ich bin geheilt, ich bin geheilt. Bitch. Du, hallo? Klon! Ah, nicht getroffen. Na! Der trifft immer schön vor meine Füße. Hallo miteinander. Da sind wir wieder. Wir haben da schon Pause gemacht und ja, Penis. Oh, Boomer. Oh je. Da kommt gerade ein Boomer. Schön. Ja, dann. Ja, genau. Und smoken durch die Huren Türen durch. Ja, voll Glaubst du ideal. Ja, wir sind schon ein bisschen länger da am Warten halt. Ja. Und der kommt auch noch. Ach, ich weiche immer zurück automatisch, Alter. Ja gut, hoi Coach und Rochelle. Was? Sterben. Au! Da rührt. Ah. Schiess mir mal gucken, hast. Ah, wieso habe ich kein M16 mehr? Hey, hallo. Exitus, du kannst nicht einfach so ohne Ticket reinlaufen. Was hast du das Gefühl? Was? Wo Ja, gibt's zu mir. Tickets? Da, Okay. komm zu mir. Ching, ching. Da. Ah, warte, ich muss das Wechselgeld noch geben. Aha, okay, komm. Okay, Merci. bitte. Jetzt gehört Jockey. Jockey. Oh, Hast du ihn? Ich habe gerade Lags, ich habe gerade Lags. Okay, es geht wieder. Der Jockey hat mich verwünscht, Mann. Ja, Oh. genau. Fick dich. Habe ich jetzt die Zunge kaputt geschossen? Wahrscheinlich nicht. Nein, ich habe ihn. Hast du ihn verwünscht? Nein, ich habe Nein, ich habe nicht auf ihn geschossen. Ich habe geschlagen, weißt du. Vorne ist etwas. Charger? Charger? Ja, Charger. Hehehe, schön, schön, schön. Blöde Zombies. Wow. Also ja, eigentlich Ja, lieber gell. Zombies. Du hockst einfach her. Wir gehen in den Geheimgang, komm. Wow, da innen ist alles voll. Geh weg. Wo bist du? Kein Ja, Gang. Wir nehmen einen Geheimgang. Yeah, kein Gang. Cool. So einen kann ich die einmal nehmen. Das ist mein Ja. Zombie-Fluchtweg. Ah, da kommen jetzt. Guter Zombie-Fluchtweg, sehr guter Zombie-Fluchtweg. Meine die Heime schon. Ja, nicht. Hast du so Wädli fallen und so. Oder das Wädli Oh. reinschneiden. Absolut. Oh, Ich bin an Zombie-Teppich drin. Die hätten alle kein Wädli mehr. Oh. Was lacht da? Was lacht da? Chucky? Ja, das ist bitter. Jetzt wieder. Ah, Schon wieder. Nein, Da komme ich nicht nein, die durch. sind abgetrennt von mir. Bitte. Ja. Nicht. Bitte, komm nicht. Ein Jockey! Hey, die sind am. Schau's mal an, die sind am Bümseln. Nein, Jockey, der Jockey hat mich. Ja, sorry, die sind gerade voll obszöne Sachen am machen gewesen. Los, weiter, der Raum ist gefährlich. Hey, was? Hey, warte, ich muss jetzt erst heilen im Da Fall. hinten ist etwas. Hey, Ja, hey, bin renn nicht so weit. Ich habe Angst allein. Ich werde gerade geheilt. Ja, ich habe Angst allein. Also ja, Angst nicht. Ich Ja, höre weißt nicht. ja, Angst und Geld habe ich keine. Ja, Angst und Geld habe ich keine, Mann. Ich höre wieder was. Das sagt mir Ja, kommt nur ein normaler. Das ist nur irgendein, ja. Also ich hätte jetzt gern irgendeine Nahkampfwaffe. Ich wäre ja für Der hat mich Katana. gesehen. Es kommt direkt auf mich zu! Der zuckt nach. South Park. Klon, der kommt mit. Welcher? Ah. Oh. Warte kurz. Charger, Charger, Charger ist da unten. Brauchst du Ja, nicht? nein, ich kann sicher nicht, aber Charger ist. Yeah, man. Der kommt hoch. Charger brennt. Ah, ich habe den Kill geklaut. Ey, Alter, chill's mal. Wir spielen auf fortgeschritten, das macht hure weh. Ja, es geht eigentlich. Wow. Und du hast den Molly gegen mich, gegen da verschwendet, anstatt gegen den Tank. Hunter? Du weißt, ich glaube nicht an Tanks. Nicht. Ja, dann kommen sie auch nicht. Jetzt renne ich führen. Nein, hat's nicht gebracht. Hat auf dich geschossen. Au, hallo? Da hat's gar Wer kein hat auf mich Schleim. geschossen? Was? Wer hat auf mich geschossen? Das Bitter. Aha, der ist Gespuckt, blöd, der ist voll. Gespuckt. Sorry. Aber okay. I'm sorry für die grammatikalische Unkorrektheit. Nein! Warte, ich will ihn schlagen, ich will ihn schlagen. Du kannst einfach die rechte ab. Weil es tönt eben so lustig, wenn man die schlägt. Du kennst aber eben die richtige Anatomie von einem Dings in dem Fall nicht. Von einem? Von einem Spitter. Und ich höre eine Witch. Ja, ich auch. Und ich habe Angst. Ich habe noch mehr Angst als du. Sie ist sicher vorne. Ja, ich habe sie gesehen, ich habe sie gesehen, ich habe sie gesehen, ich habe sie gesehen. Dort Nein, drinnen ist wir sie. haben sie schon gesehen. Aha! Du Sau. Ja. Hey. Nein, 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 nein. Töt sie einfach, töt sie einfach, töt sie einfach. Gell? Töt sie einfach. Ja, wenn ich sie treffen würde, ja. Dann kann ich rob bin, das braucht lang zum Nachladen. Sie kommt auf mich, sie kommt auf mich. Ja, nein, sie dreht sich einfach um. Sie ist so blöd. Sie läuft rückwärts. Ja, aber sie tötet mich rückwärts gleich. Alter. Wieso haben sie nicht besser verwünscht? Nein, ja, da hinten ein Smoker, hallo? Oh, ich muss mich heilen. Schon wieder, ich bin vorher geheilt worden. Ah, wir sind zuhinterst hinten, ich bin zuhinterst hinten gerannt. Und ich habe Aber keine es ist, Schüsse mehr. es ist cool gewesen, sie ist den halben Weg ist sie rückwärts gelaufen, Mann. Hey. Spitter? Ja, schon tot. Ich brauche Munition. So dringend. So dringend. Ah, Yeah, M16. Yeah, M16, M16, Und keine M16. Nahkampfwaffe. Ist einfach nichts wert. Ein Heli! Ein Heli! Heli. Er fliegt weg. Nein, was für ein Pech. Yeah, mit Zombies. Schmerzmittel. Müssen wir da durch? Weißt du, was für ein Part das jetzt kommt? Oh yeah. Ah. Hilf mir rasch. Ich bin am Muni aufstellen. Ich komme schon, ich komme schon. Oh Lord. Seht ihr das, Leute? Eine Achterbahn. Und ja. Wir nehmen den Ride sozusagen. Es brennt einfach alles um dich herum. Ist schon noch gut, dass es eigentlich. Ich habe eine Gitarre. Nein, ein Smoker. Ich habe eine Gitarre. Okay, dann komm schnell mit deiner Gitarre. Oh, voll schlecht. Voll schlecht. Angegriffen. Was? Ah! Im Flug, hast du ihn gesehen? Nein, ich habe nichts gesehen, sorry. Ja, er hat das Glück, dass sie aber runtergekommen und haben ihn im Flug abgeschossen. Der Part ist fertig. Wir unterbrechen ganz kurz. Wir hören uns gerade wieder auf dem Fluchtweg. Peace! Tschüss zusammen.